Top mit einem 2-Euro-Mikrofon aufgenommen. Ha! Nein! Moin! Moinsen! Herzlich willkommen in den 23-Bit Remote Studios. Mein Name ist Kevin. Mein Name ist Eike. Und ja, schön, dass ihr wieder da seid. Wir haben uns heute ein bisschen was einfallen lassen, denn dies ist ein besonderer Anlass. Wir haben die 100 Abonnenten-Marke gebrochen. Ja, vielen lieben Dank, dass ihr alle am Start seid und euch unseren Quatsch hier anguckt. Voll schön. Wir haben uns gefreut. Und ja, haben ein kleines Dankeschön vorbereitet. Eike, erzähl doch mal. Und zwar, wir geben euch ein kleines Sample Pack von Lil Rody. Da ist einmal der berühmte Ha-Sound, ein Growl, ein Bass und ein Plug-Sound mit drin. Und wie die ganzen Sachen aufgebaut sind, das zeigt euch Kevin jetzt gleich an seinem PC. Und wir wünschen euch damit sehr viel Spaß. Macht coole Mucke damit. Und danke für die 100 Abonnenten. Ja, wir switchen einmal rüber in unseren Ableton Studio Modus. So, als erstes haben wir hier den Drop Bass. So klingt er. Sehr nice. Ja, was haben wir da drin? Wir haben hier einmal Serum, wir haben ein Amp, wir haben dreimal Erosion. Eike. Sorry. Ja, klar. Dann den OTT, weil man den halt immer braucht. Dann haben wir EQs, Besättigung, Overdrive und dann nochmal ein Audio-Effekt-Track für die Kompression und dann nochmal ein EQ. Wundervoll. Großartig. Ihr könnt das alles euch mal genau angucken. Dieses Monster ist bei der Produktion von Lil Rody entstanden und der Verantwortliche sitzt da. Ob die Leute eigentlich merken, dass wir doch in einem Raum sitzen? Was meinst du? Glaube nicht. Als nächstes haben wir den Growl. Der klingt so. An den werdet ihr euch bestimmt erinnern, wenn ihr unser anderes Video gesehen habt, was wir euch da jetzt hier... Oh, jetzt wird das Gezeige richtig lustig heute. Ja. Unser Lil Rody Video gesehen habt, werdet ihr euch an den Sound bestimmt erinnern. Hier ist der Aufbau auch relativ human, lieber Eike. Relativ. Das meiste passiert tatsächlich im Serum drin. Du kannst auch mal den Serum aufmachen. Ja. Da sieht man, wie der So. aufgebaut ist. Und da mal auf die FX-Kette gehen. So, wir können ja mal spaßeshalber, machen wir mal wirklich hier alles andere aus. Hören uns mal nur den Serum Grundsound an. So. Auch schon mega fett. Ah, hier. Yes. Da ist dann die restliche Effektkette drin. Nice. Ja, schön ordentlich, wenn man das alles im Serum drin hat, ne? Dann der erste EQ, der formt einfach nur ein bisschen. Ja, räumt ein bisschen auf. Ja. Der letzte im Endeffekt auch, ne? Ist so ein bisschen Shaping, Ja, aber was natürlich nochmal. Ja? Der letzte räumt halt nochmal von den OTT nochmal die ganzen Obertöne auf, die er jetzt mit reinhaut. Was auch den Sound auch sehr definiert. Ohne OTT. Mit OTT. Oh, das ist OTT, over the top. Damn! Ja, mega Sound. Auch damit euch natürlich ganz viel Spaß. So viel Spaß mit allen Sounds. So, ich glaube, da kann man richtig geilen Stuff mitmachen. Als nächstes kommt jetzt etwas Legendäres. Wie ist der nochmal entstanden? Der legendäre Ha-Sound. Und den zeigen wir euch auch einmal
ohne alles. Man merkt, die Soundqualität ist top mit einem 2-Euro-Mikrofon aufgenommen. Man hört auch im Hintergrund noch irgendeine Noise. Irgendwas, ich glaube irgendein Synthi oder irgendwas. Richtig witzig. Ja, aber mit ein bisschen EQ, einiges an Kompression und Reverb klingt das Ganze so. Nice. Richtig, richtig, richtig schönes Ding. Mag ich sehr. Was haben wir hier noch zum Abschluss? Den Plug-Sound. Geil. Mega nice. Auch hier ziemlich humane Signalkette. Wir haben das Serum Preset. Wir haben den EQ-Kompressor. Wie klingt das Ganze ohne EQ und Kompressor? Ja, ein bisschen cleaner, dünner. Das heißt, das hier ist eigentlich auch einfach nur nochmal Definition und Fatness. Ja, so sieht's nice. aus, weil auch da ist die ganze Signalkette auch wieder in den Serum drin. Da braucht es halt von den Ableton-Plugins nicht mehr viel. Die Empfehlung des Tages, alle 4 gleichzeitig. Mega. Schön. Die Sounds könnt ihr euch über den Link unten in der Beschreibung runterladen und dann bekommt ihr diesen Ordner mit den Presets und nochmal das Sample extra, sollte da mit der Verlinkung in dem Sampler irgendwas nicht funktionieren. Und wie immer, solltet ihr Fragen dazu haben, schreibt es mir in die Kommentare. Viel Spaß mit den Samples. Wenn ihr damit Songs kreiert, dann lasst uns daran teilhaben. Verlinkt uns gerne auf Instagram @23bitstudios und zeigt, was ihr mit den Sounds gemacht habt. Wir sind sehr gespannt. Selbst Kevin hat heute eine neue Idee rausgehauen, und zwar alle Samples auf einmal abspielen. Ich finde, das klingt fett. Und wir sind sehr gespannt, was ihr jetzt daraus macht. Ja, wir sehen uns dann am Freitag wieder, richtig? Richtig, wir sehen uns am Freitag. Bis dahin, macht geile Mucke. Wir sehen uns. Tschüss.